Wem der große Wurf gelungen, eines Freundes Freund zu sein, dem gilt Beethovens Ode an die Freude. Die Freude für mich ist, wenn alles in Ordnung ist. Beethoven ist einer der ganz Großen. Er sprach mit Regeln und Konventionen, und zugleich hat er eine Musik erschaffen, die universell und zeitlos ist. Ich finde Freude in dem Traum, dass wir uns jeden Tag als Ereignis sehen werden. Regardless of what we believe, who we love, what color of skin we have. Gerade in dieser Zeit, in der die Corona-Pandemie uns allen plötzlich ganz neue Grenzen aufzeigt, ist die Ode an die Freude ein Ausdruck der Hoffnung, dass wir eines Tages wieder ein Leben mit den gewohnten Freiheiten führen können. Joy. Make us brothers. Give us comfort. Let our song bring joy to earth. Let us feel it. Let us heed it. Let us seek its deepest kiss. Joy. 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 Joy.